Josef von Eichendorff Sehnsucht Es schienen so golden die Sterne, Am Fenster ich einsam stand Und hörte aus weiter Ferne Ein Posthorn im stillen Land. Das Herz mir im Leib entbrennte, Da hab ich mir heimlich gedacht, Ach, wer da mitreisen könnte In der prächtigen Sommernacht. Zwei junge Gesellen gingen Vorüber am Bergeshang, Ich hörte im Wandern die singen Die stille Gegend entlang, Von schwindelnden Felsen schlüften, Wo die Wälder rauschen, so sacht, Von Quellen, die von den Klüften Sich stürzen in die Waldesnacht. Sie sangen von Marmorbildern, von Gärten, Die überm Gestein in dämmernden Lauben verwildern, Palästen im Mondenschein, Wo die Mädchen am Fenster lauschen, Wann der lauten Klang erwacht, Und die Brunnen verschlafen rauschen In der prächtigen Sommernacht. In der prächtigen Sommernacht. In der prächtigen Sommernacht. in der prächtigen Sommernacht. Und den bilden, die andere kann man auch nicht mehr in den Läumen gewissene, Vielen Dank.